Mein Blick ist Kumm, feindliche Bomber. Hau den weg. Runter mal! Artillerie hier. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Reiner weißer Schnee. Breite Verteidigung, schun, oder? Wie lautet das Angriffsziel? Der Wodka-Händler, was möcht denn der do? Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht, wie ein lebloser Felsen. Mit Raketen. Ein Überraschungsangriff, Herr Kommandant? Wir sind unter heftigem Beschuss. Wart mal, der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Der Schnapshändler. Auf in den Kampf! Ja, Herr Kommandant. Kumm, hau den weg. Schun widder lästig. Der große Ballermann. Der schleicht her. Maximale Truppenstärke erreicht. Und los! Alles klar! Fräulein Katjuschka. Das kann man mit Lack wieder Die blöde Hure. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Hindernisse, egal. Wird ausgeführt. Der Panzer rollt, Herr Kommandant. Auf in den Kampf. Niemand kann uns aufhalten. Und los! Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Ein Überraschungsangriff, Herr Kommandant. Bereit zum Feuer. Niemand kann uns aufhalten. Jawohl, Herr Kommandant. Zerstören! Verstanden. Alles klar. Die Fabrik, wo is die? Und los! Geht die durch? Do steht's. Auf in den Kampf! Langstreckenartillerie zu Dienst. Diese verdammten Schockfroster werden uns keine Schauer mehr über den Rücken jagen. Schweres Gerät rollt an. Wir sind hier, um euch abzulösen. Unsere Armee wird diesen Kampf mit ihren Superwaffen siegreich beenden. Was zum Teufel ist das, Hermann? Eine Ablösung? Wer? Ha. Die Bodo? Ich wusste doch, dass du vor mir irgendetwas geheim gehalten hast, Kumpel. Du musst mich mal damit fahren lassen, wenn wir hier fertig sind. Dann siehst du endlich mal eine richtige Waffe. In Ordnung, du hast deine Fahrt bei mir gut. Aber zuerst müssen die Kommunisten von hier verschwinden. Hört mit dem Geschwätz auf, Leute! Wir haben etwas zu erledigen, und zwar den Kommunisten mächtig den Hintern zu versohlen. So, schwätzt ihr nicht, was haben wir denn? Ein Atomschlag, geil. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Das russische Öl. Brauch ich das noch? Oder greif ich direkt unten an? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wurf sich zur Stelle. Bei der hat grüne Verstärkung, Respekt. Bin aber weit drüber, schön. Sie benötigen unsere Hilfe? Mobiler Schildgenerator. Geil. Wer muss als Nächstes? Freunde, an die Front. Jawohl, Sir. V-Rakete verfügbar. Bei der freien Tochter gehen wir um, du. Zu allem fähig. Auf Schnee macht das nicht viel Sinn. Sehr gut. Da baut er noch eine Flak, gell? Da kommt der, da fliegt der her. Feindliche Flugzeuge! Wir werden angegriffen! Angetreten! Befehl erhalten! Gebäudebau. Befehl wird ausgeführt! Ich nehme die Mordbrücke. Eiserne Faust, angreifbereit! Feindlicher Beschuss! Was mit dir? Der fix. Feuer! Dwei Atomschläge. Natürlich. Also das Russen, das wird gleich grässlich, wenn ich losleg. Warte auf Ihre Befehle. So, ja, na, sind wir soweit jetzt. Ich hab ein bisschen aufgehalten. Artillerie hier. Zielrichtung, Entfernung? Da unten ist alles im Butter, oder? Tät ich sagen. Wobei, wo ist Unterschied? Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Aber schamlos. Gebäude werden angegriffen. Ja? Um was geht es? Feindliche Flugzeuge? Ihre Gebäude werden angegriffen. Bombenschar naus. Holt die Stellung. Muss halten. Wir werden angegriffen! Angriff! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Exoskelett bereit! Bei der Herrschaften. Erledigt! Ort einsatzbereit. Mein Schildgenerator. Auf dem Weg. Verstanden. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Eiserne Faust, allzeit bereit! Also, ihr Russen, ich steh vor der Haustür. Können wir loslegen. Wenn ihr Zeit habt. Oh Scheiße, der steht da vor der Haustür. Wo brennt es, Sir? Wir behalten die Höhe bei. Hau die da oben. Atomschlag da unten, geht schon mal. Wie hat das Nick? Ein Atomschlag vor der Haustür. Wie lautet das Zauberwort? Guck mal in Deckung, du. Also, der liegt dort, gell? Wir werden sie bei Laune halten. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir werden angegriffen! Wie lautet der Zielpunkt? Bei der, zur Verteidigung. Ich ertrage diese Kälte nicht länger. Bleibt die Auf dem Weg, Sir. Die drei da unten. Wir kommen in Frieden. Wer kommt in Frieden? Die Nazis? Wir werden angegriffen! Pionier zur Stelle. Wie Sie wünschen. Kumpel, bau mal da unten. Da unten ist ein bisschen sicherer. Wie lautet das Angriffsziel? Ja, Kommunisten, jetzt komm ich. Wir werden angegriffen! Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. In welche Richtung? Entfernung? Wie lautet das Angriffsziel? Eiserne Faust, allzeit bereit! Jeder Vierer. Allzeit bereit. Abstand zum Feind halten. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Sie schießen auf uns! Unsere Geschütze sind hungrig! Schnell! Eiserne Faust, allzeit bereit! Niemand kann sich solidem Stahl entgegenstellen! Zerstören! Gebäudebau abgeschlossen. Alter, wo ist die Klamotten noch? Das Klamotten ist alles. Bin ich schon. Befehl wird ausgeführt. Raketenfeuer! Ist das ja kein Regen, der hier runterprasselt? Langstreckenwaffen einsatzbereit. So, kriegen wir den klar, oder wie? Jetzt ist er klar. Herr Kommandant. Befehl. Wenn der da kommt. Zielen und feuern. Oh, Baby! Hat der was gebracht? Ein bissel was, oder? Wobei, hat was gebracht. Wen brauch ich noch? Zielrichtung, Entfernung. Bam, das ist verseicht. Was schaut bei mir schon, oder? Auf uns! Verstanden, Herr Kommandant. Oh, Baby, Deckung. Schweres Gerät bewegt sich nur einmal langsam vorwärts. Wir werden angegriffen! Na, warte mal. Aufrüsten. Wie schaut der Drum aus? Passt, oder? Weg hier! Schnell! Wir befolgen Ihren Befehl. Also, viel nimmer, gell, aber immer nicht gelangt. Er ist voll. Herr Kommandant. Die Pappenheimer dürfen mal da treten. Wir werden angegriffen! Langstreckenwaffen einsatzbereit. V-Rakete verfügbar! Ich melde mich freiwillig! Freiwillige vor! Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir werden angegriffen! Wo? Da rund? Kann nicht sein. Keine Sau mehr da. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Angriffsziel? Maschine steht zur Verfügung. Ja, die Russen, ha? Geben nicht auf. Artillerie bereit, Herr Kommandant. Wir werden angegriffen! Bin schon auf dem Weg. Weg hier! Ihre Gebäude werden angegriffen. Ja, Mann, klar, die noch nicht, oder wie? Haben wir da was? Selbstverständlich, Herr Kommandant. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Maximale Truppenstärke erreicht. Aha, da hinten drüben liegt Nick. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Hey, ein bissel klein, gell? Was für ein Feuerwerk! Damit haben wir ihnen hoffentlich eine Lektion erteilt. Aber die Lektion haben wir erteilt. Entführt nie wieder einen meiner Freunde, Kommunisten. Du hast dafür gesorgt, dass Stalins hartnäckigste Kämpfer um ihr Leben rennen, Roland. Du hast alle Erwartungen übertroffen. Allerdings kannst du dich nicht auf deinen Lorbeeren ausruhen. Wir müssen mit unseren Superwaffen nach Moskau vorrücken. Primäres Missionsziel erfüllt!